Sie noch so lange angeschnallt sitzen, bis wir unsere endgültige Parkposition erreicht haben und die Anschnallzeichen über Ihnen erloschen sind. Bitte öffnen Sie dann die Staufächer über Ihren Sitzen vorsichtig, damit keine Gegenstände rausfallen können. Und bitte vergewissern Sie sich auch nochmal, dass Sie keine persönlichen Gegenstände in den Sitztaschen vergessen. Vielen Dank. Kapitän Pesch und die Besatzung möchten sich jetzt recht herzlich von Ihnen verabschieden. Wir hoffen, Sie hatten einen angenehmen Aufenthalt bei uns an Bord und würden uns freuen, Sie bald wieder als unsere Gäste begrüßen zu können. Wir wünschen Ihnen einen schönen Aufenthalt hier in Düsseldorf oder an Ihrem Zielort. Vielen Dank, dass Sie sich heute für einen Eurowings-Flug entschieden haben. Tschüss und auf Wiedersehen. Welcome to Düsseldorf, dear guests. Please remain seated with your seatbelts fastened until we have reached our final parking position and fasten seatbelt signs have been switched off. Please open the lids above your seats carefully in order to avoid objects falling out, and please make sure that you do not forget any personal items in the seat pockets. Thank you. Captain Pesch and his crew would like to say goodbye to you now. We hope you enjoyed the flight with us and we're looking forward to welcoming you on board again soon. We wish you a pleasant stay here in Düsseldorf or at your final destination. Thank you for choosing Eurowings flight today. Goodbye and auf Wiedersehen.